So, wir sind im Wald und was wir hier sehen, oder was ihr hier seht, ist Reisig. Alte Bäume, die schon länger liegen. Wenn man das nämlich anfasst, ist es tatsächlich absolut leicht abzubrechen und deswegen auch schon trocken. Das ist das Allerbeste, was man bekommen kann, um Feuer zu entzünden, um was drunter zu legen, vielleicht ein bisschen Birkenrinde und dann dieses drauf und dann knistert es schön und ruckzuck hat man Feuerchen, kleine dünne Ästchen drauf trockne und dann brennt's. So, was haben wir noch hier? Alles an einem Fleck sozusagen. Hier drüben sind Bäume gefällt worden, schon länger her offensichtlich. Und zwar sind das Nadelbäume. Und hier kann man super gut Kienspan bekommen. Kann man abhacken. Hier unten liegt ein großes Stück. Da haben wir vorhin schon mal ein bisschen was abgehackt mit dem Beilchen. Genau. Und wenn man dann fertig ist, hat man hier im Idealfall so ganz kleine, dünne Teile, die man auf das Reisig oben drauf legt und die super gut brennen, weil sie eben auch meistens mit Harz getränkt sind. Ja, wenn man sich für Nadelbäume entscheidet, ist das zwangsläufig der Fall. Deswegen heißt es auch Kienspan. Genau.